Hallo mitenand. In diesem Video zeigen wir euch, wie man einen sogenannten Field Strip bei einem Ruger New Model Black Hawk Single Action Revolver macht. Wie immer zuerst sicherstellen, dass die Waffe nicht geladen ist. Und dann fangen wir damit an, indem wir den Stift nach unten drücken, damit man den Stift rausziehen kann. Also sprich, ich drücke da runter und dann kann man den Stift da nach rausziehen. Ganz raus kommt er nicht, das ist okay. Da bleibt er dann an dem Teil da hängen. Passt, so ist schon gut. Dann tun wir den Revolver umkehren, machen die Laderampe auf und jetzt können wir schon bereits die Trommeln rausnehmen. Und so nimmt man den Revolver auseinander. Zum wieder zusammenzutun, fügt man zuerst die Trommel in den Revolver ein. Der Teil kommt hinten, der kommt vorne. Und rein tun kann man nur, während da die Laderampe offen ist, tut man den einfach mal einsetzen. Das können wir da auch schon bereits wieder zumachen, damit die Trommel nicht rausgehen kann. Dann kehren wir den Revolver um. Und jetzt muss man da einfach ein bisschen die richtige Position finden. Da muss man auch den Stift wieder abdrücken und den dann wieder reindrücken. Und da muss man teilweise halt schauen, dass die Trommel schön in Position ist. Wenn der Stift nicht reingeht, dann muss man da halt die Trommel ein bisschen bewegen. Dann bewegt man den einfach wieder rein. Da hat es so eine Kerbung, die muss man so schauen, damit man das da wieder fassen tut. Es klickt, der arretiert wieder, hebt wieder und der Revolver ist schon wieder zusammengebaut. Vielen Dank fürs Schauen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.